Das nächste Lied, das habe ich geschrieben, nachdem ich eine Reportage gesehen habe über eine ganz ungewöhnliche Freundschaft, nämlich die zwischen einem Mann und einem Krokodil. Ich weiß nicht, ob ihr die kennt, also es ist eine wahre Geschichte. Ein Mann aus Costa Rica, der hat irgendwann mal ein ganz junges Krokodil, das war verwundet, das war angeschossen, gefunden und das wäre fast gestorben, wenn er es nicht gefunden hätte und mit nach Hause genommen hätte. Und er hat es aber aufgepäppelt und mit dem Ziel, es irgendwann wieder zurückzubringen in die Wildnis. Und das hat er dann auch irgendwann gemacht. Und dann ist das Krokodil aber einfach wieder zu ihm zurückgekommen. Und dann hat er es ein paar Mal wieder versucht und es kam immer wieder zu ihm zurück. Und dann hat er ihm einen kleinen Tümpel gebaut neben seinem Haus. Und dann sind sie die besten Freunde geworden und haben zusammen gebadet und wurden dann auch zu einer Attraktion. Es sind immer ganz viele Menschen gekommen, weil das keiner glauben konnte, dass sowas möglich ist. Und ja, irgendwie hat mich diese Freundschaft total berührt auf ganz vielen Ebenen. Und ja, weil der Mensch ja immer denkt, er würde über dem Tier stehen und das Krokodil verkörpert ja so ein bisschen das böse, wilde, gefährliche. Und ich fand das auch ganz witzig in dem Zusammenhang. Wurde sogar die Theorie aufgestellt, dass das Krokodil nur in der Lage war, diese Freundschaft zu dem Mann aufzubauen, weil sein Gehirn bei diesem Schuss, also bei diesem Einschuss, den es bekommen hat, verletzt wurde, das Areal für Aggressionen. Und ja, der Mensch kann es, glaube ich, einfach nicht fassen, dass sowas möglich ist. Und deswegen habe ich ein Lied darüber geschrieben. Das heißt das Krokodil. Lass uns spazieren gehen, den lieben langen Tag.
Only missed the
But have you ever asked Joker to explain? And would you? Neu, das kam neulich erst zu mir geflattert, auf Englisch. Ich weiß auch nicht genau warum, weil eigentlich habe ich die letzten Lieder immer auf Deutsch geschrieben. Und ich wusste auch erst gar nicht so genau, worum es geht, aber ich habe es einfach mal aufgeschrieben. Und irgendwann mit der Zeit hatte ich so das Gefühl, ich glaube, in dem Lied geht es ums Erwachsenwerden. Weil ich irgendwie erst, ja, seit meine Tochter auf der Welt ist, so anfange, so langsam erwachsen zu werden, habe ich auf einmal gemerkt. Ich glaube, weil ich immer viel Negatives mit dem Erwachsensein verbunden habe, dass ich als Kind einfach viele negative Erfahrungen gemacht habe mit den komischen Erwachsenen. Und genau, und dann habe ich auf einmal gemerkt, als dann dieses zarte Wesen da war, oh je, ich habe ja ganz viel Macht über dieses Kind und was mache ich jetzt damit? Und ich will diese Macht nicht missbrauchen und ich will sie in Liebe verwandeln und das bedeutet, ich muss Verantwortung übernehmen. Und da hatte ich auf einmal so einen ganz wunderschönen Zugang zum Erwachsenwerden und Erwachsensein. Und ich glaube, das Lied, das will mich daran erinnern, dass ich auf diesem Weg bleibe, den ich so gerade angefangen habe zu gehen und den ich sehr schön finde. Und das Lied heißt Drama Left Her. Drama Left Her. She was willing to give up when she learned to trust that there was nothing to be done. Growing up should have been fun. Drama left her when she was willing to let go. When she learned when responsibility became her friend. And growing up, all that remained. And still she's burning inside. Still she's dying to be alive. Still she's dying to know. Still she's bleeding till she dies. Drama left her when she was willing to become a mother, a daughter, a father, and a son. Nobody's darling, everybody's fool. No secret, no mission, just the gray and the truth. And still she's burning inside. Still she's dying to be alive. Still she's dying to know. Still she's bleeding till she dies. Thank you.
not mine. Then it's burning inside, so alive. Sometimes I wonder if I already died, that I hear it laugh and cry at the same time. And I know, I know, I know the biggest step is yet to come. The step back, the step aside, the step out of the ring. I listen to my body and the listen to my bones. They're singing this song, song of a child growing up and be whole. Drama left me when I became